sicherheitserweckend sind diese Hilferufe ja nicht von diesen Kollegen. Gut, jetzt haben wir ihm mal sein Kreuz akupunktiert. Mal schauen, ob er das für richtig hält. Ist hier? Räumkommandos. Explosivladungen dürfen nur entsprechend dem Aufräum- und Zeitplan platziert oder scharf gemacht werden. Das ist sehr wichtig. Die korrekte Positionierung jeder einzelnen Ladung ist notwendig, um den Zusammenbruch der tragenden Strukturen zu garantieren. Oh. Auch die Zündverzögerungen werden sorgfältig berechnet, um Luftüberdruck zu minimieren und die Zersplitterung der Trümmer zu erhöhen. Teams, denen ein Abweichen vom Plan nachgewiesen wird, werden gekündigt. Ja, warum nicht? Okay. Ah. Also sind sie mit den Maßnahmen hier an den X und dem Positionieren der Zündsätze nicht ganz fertig geworden. Hey! Aha. Da sind wir also nicht. Da sind wir ja woanders, nehme ich mal an. Weil das deutet mir nicht auf die Realität hin, so gesehenermaßen, ne? Na, schauen wir mal. Also Deckung brauchen wir jetzt nicht. Aber ich muss ehrlich gesagt gestehen, die Mechanik als Deckungsshooter funktioniert eigentlich ganz gut. Schauen wir mal, wenn das überhaupt ein Deckungsshooter ist. Verdammt, was machen Sie noch hier drin? Die jagen den Laden gleich in die Luft. Ah, Snakefist. Ich habe mich schon gefragt, wann wir uns wiedersehen. Warum helfen Sie uns? Weil ich weiß, dass wir alle sterben, wenn Sergeant Beckett stirbt. Das hat mit Projekt Harbinger zu tun. Erkläre ich später. Bewegung! Verschwinden Sie aus dem Gebäude, bevor es gesprengt wird. Ja, sagt mir das doch wer gleich, ha? Wow. Ja, der Gewaltgrad ist herrlich. Genau meins. Falsche Richtung. Ich wollte doch nur auf die Toilette. Ach Gott, dieses jämmerliche Dahinwinseln. Darf ich Ihnen mal ins Auge blinzeln? Für dieses jämmerliche Winseln? Hoppala. Fox hier. Hier ist keiner zu sehen. Ich gehe zur Radiologie. Hier stimmt was nicht. Ja, wo? Na, hier ist eine unsichtbare Wand. Da muss ich hier entlang. Ja, genau. Inhalt wird gespeichert. Ich habe meinen Inhalt heute auch schon gespeichert. Ja, was ich noch nicht ganz verstehe, was hat's mit Alma auf sich? Das habe ich noch nicht ganz kapiert. Ah! Ja, bist du deppert? Jetzt bräuchte ich halt nur was, mit was ich das Napalm füllen kann. Aber der hat ja nichts, das Arschloch. Unser Charakter trippelt ja auch hin wie so ein, naja. Ah, wie so ein Dosenpfand. Naja. Wo muss ich jetzt hin, alter Verwalter? Wenn du brauchst 'nen Walter, fehlt dir glatt der Sachverhalter. Ja. Terry, ich konnte den Anpassungsprozess von Michael Beckett abschließen. Ich schicke Ihnen die Daten. Ich möchte, dass Sie seine Einstellungsdaten neu berechnen. Snake Fist sagt: Oh, hallo Geneve. Wie schon gesagt, hier spricht nicht Terry, aber ich bin sicher, er würde Ihnen antworten, dass Sie Ihre und seine Zeit verschwenden. Alma ist völlig außer Kontrolle. Ich habe gerade einen Vergleich mit den letzten Daten aus der Kammer, bevor Wade sie herausgelassen hat, angestellt. Die Wachstumsrate ist exponentiell. Dann passen Sie die Einstellungen an. Daran kann man nichts anpassen. Der Eindämmungsplan wird nicht funktionieren. Er wird alles nur noch schlimmer machen. Sie haben 3 Stunden. Beeilen Sie sich. Ja, genau. Und dann ist wieder das Offline erschienen. Ach, schön. Ich erinnere. Kurzen Augenblick, den behalten wir uns, wir suchen dafür Munition. Ich greife jetzt mal auf eine Pistole, auf das Maschinengewehr zurück. Danke, Alma. Du kleines Luder. Du kleines, in die Hose gegangenes Experiment. Nicht der schon wieder. Medikit voll. Toll. Das Spiel wechselt seine Atmosphäre, das ist saugeil. Blub. Irgendwas hat das Spiel. Wie sieht's bei euch aus? Runter! Das ganze Team ist tot! Ja. Mal nachladen, ich brauch Munition dringendst. Wupp, wupp, wupp. Nö, hier gehen wir nicht lang, hier werden wir frittiert. Ich hoffe, du hast Schinken dabei oder Speck, dann gibt's Eieromelett. Ich lade Sie ein auf Eieromelett. Oh, das wäre nett. Na, komm her. So, Almatis. Mist, hab ich's doch geahnt. Und was jetzt? Alma, sie will sicher Sergeant Beckett. Sein telesthetisches Profil ist ungewöhnlich. Ich denke, sie kann ihn spüren, auch ohne Verstärkung. Hey, Snake Fist, wer ist denn Alma eigentlich? Sie ist die Mutter der Apokalypse. Snake Fist, Ende. Mir fehlen die Worte. Einer von denen muss ihn erwischt haben. Sicher? Schau mal hin. Das ist keine Schusswunde. Wer war denn sonst? Psychotische Lab. Ich wollte eigentlich auf die Zeitlupe. Na ja, gut, da war der Finger wieder schneller als das Hirn. So. Einmal, zweimal. Hallo. Ach. Immer dieser Himbeersirup, den man einem hier ins Gesicht klatschen will. Kann man? Nee, kann man nicht. Schade. Alter, das Spiel ist saugeil. Mein gut, jetzt mal von der Shooter-Mechanik abgesehen, gell? Aber es ist relativ stimmig, sag ich mal. Oh. Ich würde sagen, ich kenne da eine junge Dame, die ist gerade ziemlich stocksauer. Ach du meine Güte. Wisst ihr, was mir grad durch den Kopf geht? Ich hab noch eine kleine Rechnung offen. Und die Rechnung gefällt mir grad gar nicht. Mann getroffen! In Deckung! Mann getroffen, Frau ersoffen, Kinder betroffen. Ach, ich sag's dir. Uah! Wie gesagt, ich mag das Spiel irgendwie. Es ist nicht nur herrlich im Gewaltgrad, es ist irgendwie dieses Mädchen Alma hier als kleine Göttin der Apokalypse, gepaart mit, ja, ich weiß nicht, das ist so genau meins. Na Jungs, braucht aber nicht die Köpfe hängen lassen. Ja, das muss Alma sein. Anders kann ich mir das nicht erklären. Wo ist die Kleine? Ich mein, den Zusammenhang zwischen Beckett und der Alma kann ich ein bisschen nachvollziehen. Aber wohin das Ganze hinauslaufen wird, ist mir noch ein klitzekleines Rätsel. Oh. Siehst du, das kommt dabei raus, wenn man Darmbeschwerden hat. Es wird schon wieder werden. Getreu des Mottos Almas Darmbeschwerden. Was? So, da, her damit. Schön gemacht und schön gebracht. Wow. Ups. Ich glaube, wir bekommen neue Gegner. Paparazzi. Einsatzrichtlinien. Erstens, Aufzeichnungen und Dokumente stapeln und verbrennen. Vertrauliche oder sensible Dokumente, zum Beispiel Stufe 3 und darüber, sollten zuerst durch den Aktenvernichter gehen. Zweitens, Computer, Festplatten sollten verbrannt und dann mit einem Vorschlaghammer zerschmettert werden. Okay. Drittens, medizinische Proben. Alle biologischen Stoffe sollten mit Phosphor oder Schwefelsäure zerstört werden. Viertens, wenn Sie Personal ausschalten, benutzen Sie die spurneutrale Ausrüstung, die Ihnen gestellt wurde. Personal, das mit nicht standesgemäßen Methoden, zum Beispiel Strangulation, ausgeschaltet wurde, sollte entsprechend der Richtlinie für medizinische Proben entsorgt werden. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Was kommt da? Ich war jetzt eigentlich zuerst der festen Annahme, dass Alma hier die ganze Zeit aufräumt. Aber irgendwie habe ich mich getäuscht. Habe ich mich getäuscht. Drum hab ich bei der Frau den Orgasmus vorgetäuscht. Was? So. Zacki bracki. Aha. Immer schön auswischen, mein Junge. Er trippelt so süß. Papp, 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 papp. Gib sie mir zurück. Alma, du wirst mir schon langsam unsympathisch. Verrate mir doch, was du willst. Eine Nacht aus Liebe macht ja keine Gedankendiebe. So. Hier entlang, hier geht's sicher nicht lang, oder? Nee. Hier ist nur der weite Weg des Sterbens. Okay. Hier ist alles wunderschön verbarrikadiert, also gehen wir weiter, gell? Ja, gell? Ja. Am nächsten Speicherpunkt machen wir mal eine Pause. Also diese Truppe muss ja immens wichtig sein. Hallo. Kuckuck. Hey, du Scheißer do! Wahnsinn. Uah. Schau. So deppert bin ich. Ich wollt eigentlich wieder auf die Zeitlupe und bin auf der Taschenlampe ausgerutscht. Ach du meine Güte. Da ist ja was Alien-Ähnliches. Sag einmal, da ist aber mehr schiefgelaufen, oder? Als diese Alma. Alma klingt so doof. Ich such mir einen anderen Namen. Hallo? Hä? Wo ist dieses Drum hin? Mei, jetzt hab ich schon geglaubt, das sind seine Zähne. Ach Gott, oh Gott. Hallo. Ja, sag einmal, wo ist dieses Drum-Scheiße jetzt hin? All visitors must check in the front reception. Okay. Kann man diesen Aufzug benutzen? Ja. Oh. Irgendwie kommen mir da Erinnerungen. Ach du Scheiße. Na ja. Beckett, ich habe eben Aristide in einem Aufzug verschwinden sehen. Ich werde sie einholen. Seht zu, wie ihr herauskommt. Wir treffen uns draußen. Ja, Chefin. In der nächsten Aufnahme machen wir weiter. Bis zum nächsten Mal und ich hoffe, du hattest ein bisschen Spaß jetzt hier. Baba derweil.